Könnte ich eigentlich machen? Ich könnte die Wartezeit eigentlich mega gut nutzen. Und zwar könnte ich einfach einmal euch, liebe Tortugis, Danke sagen. Oh, wir sind schon über 100. Wow! Ja, ich freue mich. Hey, 100 hau doch nicht hin. Das ist mega cool. Das sind 100 Leute, wo mir ihre Zeit schenken. Zweimal in der Woche, Montag und Freitag. Wo meine Videos anschauen. Hammer. Darum, danke, ihr sind die Geilsten. Und ich will auch, warte, da habe ich so eine Liste. Da so Liste, oder? YouTube. Für die, die es noch nicht kennen. Und zwar, Kami 3000, du bist ein geiler Siech. Ich glaube, ich muss das Wort geil in diesem Kontext rausstreichen. Und zwar deine Kommentare bei Red Dead Redemption 2, die sind der Hammer. Also, dort zum Beispiel, da mein Lieblingskommentar. Schreibt der Zeitmarke 29, genau da, bevor du mit dem Händler redest, gibt es einen Trick, um eins von diesen tollen Rösslis zu bekommen und so weiter und so fort. Der Kami hat die geilsten Tipps drauf. Tut mir fast ein bisschen leid, dass ich es nicht umsetzen kann, weil ich die Videos, keine Ahnung, anderthalb Jahre, bevor sie rausgekommen sind, vorproduziert habe. Gut, dann Pull Kunstrebell. So, Hammer. Ha, herrlich, zum dir zuzuschauen und zuzuhören. Jemand, der meinen Humor versteht. Geil. So, weiter geht's. Dann haben wir denn da noch? Grichos 66. Hey, ich bin nicht sicher, ob ich es richtig ausgesprochen habe, aber er schreibt, cool, mit einem Schweizer Herzli. Ich habe gar nicht gewusst, dass es da ein Emoji gibt. Voll geil. Dann, so gut, der C. Stöcker schreibt, habe keine Ahnung, was für ein Spiel das ist, und bin eigentlich auch nicht sonderlich an PC-Spielen interessiert. Ich werde mir das aber anschauen, um mal mein Hörverständnis im Schweizerdeutsch zu üben. C. Stöcker, dranbleiben, durchbissen. Kommt gut. Irgendwann verstehen wir uns. Deutsch ist schwer, Schweizerdeutsch unmöglich. First time watching a Swiss gamer, Erdan von Almaty. Cool, willkommen on my channel. Was gibt's noch? Der Knudi natürlich, der Knudi Fudi, beste, beste. Knudi Fudi, mein bester Kollege und immer sehr treue Videoschauer und Kommentierer. Deine Kommentare sind legendär. Hammer. Gut, dann würde ich sagen, haben wir genug umeinander geschwafelt, oder? Let's go!